Shalom, liebe Leute, nun ja, ist das total asozial hier, immer halbnackt die Leute vor Kindern. Ich frage nur, oh Mann, liebe Leute, ja, oben weiße Göttin oder violett, Mischfarbe aus blau und rot, das Herz ein Sodomie-Symbol, liebe Leute, und hier die roten Autos, Satan, man sieht es immer wieder, checkt mein Video mit der exklusiven Symbolik, die Spielfiguren der Pyramidenspitze des Systems, magisches Grün, Grant Thompson, hier ein YouTuber wieder gestorben, Sommer des Todes 2, wir müssen für alle beten, unfassbar, wacht und deckt auf, der Name hier Book of Truth, Sorantia Book, das ist auch so ein Hinzufügen zur Bibel, so ein heidnisches Buch, recherchiert, liebe Leute, und hier, er starb in Hurricane, Utah, liebe Leute, was ist da los? All of Jesus, Judgment Day, was ist da los? Die Apokalypse, Donald Trump, Madonna, ein Auge, Wachsamkeits-Idiotentest, Sonnensymbolik, hoch, runter, wie im Himmel, so auf Erden. Dazu passend, man beachte, schwarz und weiß, All-Seeing Eye, schon wieder, es ist vorbei. Black Friday, und ich sage es, für manche habe ich, liebe Leute, 18 Dinge angekündigt, 20 exklusive Symbolthemen, Heuchelei überall. Es interessiert doch keinen. Ich werde mit dem Tod bedroht, alle sehen weg. Und was kann denn noch passieren? Black Friday in Deutschland, immer beliebter. Bushido hat so einen Namen, Sit Down, Sido. Liebe Leute, diese Leute, Black Friday haben wir in Deutschland, meine lieben Freunde, passiert etwas zum Black Friday, liebe Leute. Und hier, Madonna, zu Kylie Minogue, ja, wir hatten bei Madonna vor Notre Dame die Werte Kirche, Paris und Ostern. Notre Dame ist der Gottesmutter, der falschen Maria gewidmet. Eine Madonna ist die Maria der Kirche, liebe Leute, ja. Kylie Minogue, Halle Berry, wir haben überall die Werte NWO. Gestern zum Neumond gab es den Gematria-Wert Neumond. Aguilera ist in Russland, sie postet etwas. Via Gematria heißt es Wladimir Putin. Die Dämonen sind in den Menschen, diese Welt ist verloren. Heute hier der Wert von Kylie Minogue, KMMK, MK Ultra. Hier, liebe Leute, sie werden sich selbst ruinieren, wenn sie mir nachsteigen. Hier, die auserwählte Botschafterin von Gott und wieder, wie gestern zweimal bei Annemarie Carpendale bei Madonna, Zerstörung, die Werte, Ende der Welt, bayerische Illuminati, Bibel, hier so geschrieben, Ray of Light, Sonnenstrahl, Zukunft, Ende der Tage, dann hier Balance, ja, Gehirnhälfte in den Ausgleich bringen, die Sorge erwecken und dann besessen werden. Zeit, liebe Leute, ihr Album heißt Step Back in Time, Gevater, Todgevater, Zeit, Saturn, Satan. Immer dieselben Werte, was ist mit Selena Gomez? Liebe Leute, es ist wie in der satanischen Twilight Zone, wie ich immer wieder sage, oder nicht. Diese Werte hier, die Vereinigten Staaten, wir hatten gestern bei Sammy Deluxe den Wert FF und America, liebe Leute, recherchiert, ich berichtete, ich bin kein Rassist, Faschist, was ist das hier, Aliens und so weiter. Liebe Leute, ich frage, Pastor, wir wissen, Pastoren sind nicht christlich, die roten Autos, nicht wahr, liebe Leute, sie sind besessen, liebe Leute, und so muss ich ihnen folgen. Was haben wir hier für Werte, was ist da los, Teufel, liebe Leute, hier, Kylie Minogue, wieder blau-rot, wie im Himmel, so auf Erden, im Hintergrund Wasser und Himmel, die Kuppel, liebe Leute, was ist das? New York, sie hat einen Song, New York, ja, bei ihr kam ja auch Voodoo raus, sie hat einen Song Voodoo, bei Madonna kam Holy Water heraus, sie hat einen Song Holy Water, wir sehen immer wieder Yellowstone, was passiert da? Jeffrey Epstein, auch sehr zeitgemäß, liebe Leute, und kein Wunder, Jeffrey Epstein oder Kylie Minogue, ja auch hier mit Terry Richard in der Vergangenheit, hat sie zumindest mit ihm gearbeitet, recherchiert, see you real soon, ist das eine Drohung, ich sehe dich sehr bald, Federal Reserve
Reserve, was haben wir da? Wir kennen ja die Geschichte der Titanic, nicht wahr? Eine neue Titanic kam her, die Feinde der Federal Reserve wurden darauf geladen, der Kapitän ein Jesuit, und dann machten sie diesen Film, in dem es um den falschen Christus, Leonardo DiCaprio, und um seine Braut, Kate Winslet, geht, nicht wahr? Wie ein Kleinkind erkennt, Drachenheer und so weiter. Liebe Leute, die Wurzel Davids und Kylie Minogue trat mit Pentagramm als Hure Babylons auf, ihre Songs Voodoo, Better the Devil You Know, und seht euch das an. Sie lachen euch aus, nicht wahr? Sie zeigen hier einen Endzeitfilm mit einer falschen Prophetie und sagen dann, ihr wurdet gewarnt, und sie zeigen einen Buddhisten. Liebe Leute, Madonna zu Kylie. Kylie zeigt es, ja, Sommer 2019, der Sommer ist hier, das hier, der Gott Israels, ein Auge, Frauen in Männerkleidung, Männer in Frauenkleidung, Elvis bis Fergie und Miley, es ist eine Agenda, die Balance, wie in S schon im Ruhrgebiet haben wir unterirdische Gänge. Manche sprechen über MK Ultra, was ist da los? Wache auf, Jesus, was ist da los? Ein Auge, die Blumen bei Besessenheit, blüht eine Blume auf, wie blüht eine Persönlichkeit auf wie eine Blume, Regenbogensymbol geklaut von Gott, heidnisch, manche sagen Marilyn Monroe, sei das erste MK-Ultra-Opfer, Marilyn Monroe, ja, die beiden M's auf die rechte Seite gedreht, 33. Grad, der offiziell höchste der Freimaurer, M für Mason, für Maurer, nicht wahr, Madonna Ciccone, MC, Masters of Ceremonies, Meisterin der okkulten Zeremonien, Madonna, die erste Göttin im Pop-Olymp, ja, Madonna Ciccone, Mariah Carey, Miley Cyrus, liebe Leute, ja, Saturnkult, wie im Himmel, so auf Erden. Und hier der Garten Eden, noch Fragen. Christus, ihr Wert, und hier der Baum des Lebens im Garten Eden. Don't Speak ist der Garten Eden, via Gematria. Das ist ein Song der Band No Doubt. Und das Musikvideo zeigt den Garten Eden. Liebe Leute, wer hier disliked, der ist strikt gegen Logik, gegen Wahrscheinlichkeiten, gegen Fakten oder nicht. Wer sieht nicht ständig weg, wenn Kinder geschändet werden? Kirche Gottes, Jesuiten oder was? Der allmächtige Herr, Omega, das Ende. Meint Gott, hier Lady in Red, wie im Himmel, so auf Erden. Handzeichen des 33. Grades, wie bei Sammy Davis Jr., liebe Leute, ja. Das Herzsymbol, Sodomie, wie erweckte Crowley das dritte Auge mit Sodomie. Für ihn war das ein Auge, wie wir es hier auf ihrem Avatar sehen, ein Zeichen für den Anus, liebe Leute, ja, und Barack Obama ist mit 8 ehemaligen Präsidenten verwandt. Wir haben Edward Heath, Ted Gunderson, Marc Dutroux, wir haben Höllenleben, Campusch, Hans Meiser Bundestag, Jeffrey Epstein, diese Fälle. Die Logen sind real, sie sind überall, dem Papst gehören die Medien, die Bulle, das Schreiben des Papstes Inter Mirifica, Trump und so weiter, die Jesuiten überall. Liebe Leute, wir haben Disney, den Satanismus, die Perversionen oder nicht, überall wird immer nur Satan gepriesen, The Rock, Miley Cyrus etc., Atlantikbrücke, Bilderberger Zeitung, nicht wahr? Liebe Leute, und hier wieder die immer selben Symbole, sie haben immer zufällig ein Thema, eine Meinung, nicht wahr? Wie im Himmel, so auf Erden und so weiter. Hier zweimal das Sodomie-Symbol, immer wieder wie im Himmel, so auf Erden. Was muss ich noch zeigen, liebe Leute? Hier und auch das, ja, gegenteilig. Denn es geht ja darum, Dualität, die Gehirnhälften in den Ausgleich bringen, drittes Auge erwecken, besessen werden von der Himmelskönigin, wie es die Bibel zeigt, aber niemand denkt für eine Sekunde nach. Ja, und Flamingos, hier das erste, was man liest, Flamingo World, hier, liebe Leute, es steht für Ra, den Gott der Freimaurer, nicht wahr? Heidentum, so wichtig für Okkultisten, schwarz-rot, satanisch, ein Auge. Das Herz ist ein Sodomie-Symbol, aber wir brauchen den himmlischen Vater. Betet dabei in großer Zuversicht und zweifelt nicht, liebe Leute. Ich sage, betet für den Glauben. NASA, hebräisch für Täuschung, das und das. Liebe Leute, noch Fragen? Immer dasselbe, immer noch so sieht es aus, so ist es. Das Ding ist flach, hab genug. Pastoren sind keine Christen. Das jesuitische Hollywood. Die Jesuiten zogen Hollywood auf, liebe Leute. Die Bank of Italy
wurde zur Bank of America, liebe Leute. Deb Williams geben zu, dass Schauspielerei Besessenheit ist. So auch der bekannteste Schauspiellehrer, nicht wahr? Recherchiert, sie wollen das Biblische nicht hören. Als Christ wird man nur verfolgt. Schleier, Irrwarnung und Blindheit wurden angekündigt. Wir alle waren mal am Anfang. Trotzdem, die Bibel zeigt, wehe den Sündern. Wer weiter dem Götzendienst wie angekündigt nachjagt, die Saturnalien, Weihnachten und das Kinderopferfest für die Ishtar aus Jeremia 7,18 und die Sonne und ähnliches feiert, der soll wissen, dass derjenige, der sein Kreuz nicht trägt, nicht würdig ist, Christus zu folgen. Der schmale Weg ist und laut Bibel fruchtlose Zweige verbrannt werden. Halleluja, oh Halleluja. Nur Gott ist gut, Gott ist Liebe. Ihr wisst nicht, was Liebe ist. Auch Lauwarmes wird ausgespuckt. Der Freund dieser Welt ist der Feind Gottes. Wir sind hier. Alles geht gegen Satan, geht gegen Gott, alles geht gegen Gott. Die Bibel kündigte alles an. Ich bin nicht perfekt und wir sollen sehen, dass wir den Herrn brauchen. Wer liebt nicht die Lüge? Sie verteidigen selbstgerecht ihre Götzen wie angekündigt. Und ich bin so froh. 20 Symbolik-Themen, Wohlvisionen, Dämonen im Google Translator. 18 Dinge angekündigt für viele, liebe Leute. Die roten Autos, die Blumen, die Tiersymbolik, die Altariere, weiße, dreifaltige Mondgöttin, die roten Autos, schwarze Autos, liebe Leute, die Ice White Shut Partys, Gematria-Werte, Sodomie, Sport, Unterhaltung, Musik, Schauspiel, Kunst, Geschichten, Lesen, Traditionen. Der Kalender ist die kräftige Kette unseres Käfigs. So viel Wahrheit, so viele Fakten, liebe Leute. Die Visionen, wie ich meine, der Geist-Unterscheidungsgeist. Ich holte so viel nach Deutschland und alle Ehre gebührt Gott. Bitte abonniert, liebe Leute. Ich bedanke mich bei euch allen. Ich hoffe, ihr hattet einen rundum guten Anfang in den Monat. Das hoffe ich, hattet ihr. Wir brauchen den Vater. Was sage ich? Aber Vater, Maranatha, ihr weltweit exklusiv, liebe Leute. Halleluja, wacht und deckt auf. Checkt diesen Kanal. Wo gibt es noch Prediger? Bin ich der einzige Journalist? Seht euch die wenigen vernünftigen Leute an und helft denen. Lasst uns eins sein als Gemeinde. Doch das geht nur, wenn man auch Teil einer christlichen Gemeinde ist, sein kann und Christ ist. Liebe Leute, ich zeigte all diese exklusiven Dinge. Wir sind wieder bei Madonna. Ich zeigte es immer wieder. Sie zeigt alles, was das satanische Herz begehrt. Hier, liebe Leute, Altarsymbolik, schwarz, weiß, blau, rot, typisch blondes MK-Ultraopfer, dafür wirkt sie zu mächtig. Erneut die Hure Babylons, nicht wahr? Illuminiert die Pyramide. Jetzt überall wieder, wenn jetzt kommt es raus und jetzt sind wieder überall die Ballons. Und jetzt fragt euch mal, wieso Lady Gaga, wie Gematria MK Ultra heißt. Wir sahen sie, mit Blut und Kindern. Wir sahen sie auf Luzifer schwören mit sensorischer Deprivation. Es ist alles wahr, es ist alles real, von vorne, von hinten. Dualität, liebe Leute, was sind das für Werte? Beloved of God, Yahweh, wie vis-à-vis, Shindy Illuminati, die Orsons Illuminati via Gematria und wieder das Zeichen des Tieres. Noch Fragen, es geht nicht deutlicher. 100% FAKT hier, Gematria, Zeichen des Tieres, Fakt. Liebe Leute, Abstinenz von Gott, was ist da los hier wieder? Es gibt ein Muster, liebe Leute, und so weiter. Israel, meine lieben Freunde, UK, was ist da los? ISIS, das Tier, Harry Kane selbst, 99 hier aus Elita, der Name des Roboters, Batterie, und sie spielen damit. Gott gab uns die Liebe, wir finden kleine Kinder knuddelig, liebe Leute, und dahinter verbirgt sich Gottes Liebe und sie lassen hier diesen Roboter, diese Fernbedienung aussehen wie eure Tochter oder wie auch immer mit den großen Kulleraugen. Sie sieht aus wie diese Hexe aus Buffy, diese Alison Hannigan.
Und ja, im Film sehen wir den Project Monarch Schmetterling, im Hintergrund immer die Sonnensymbolik oder was das sein soll, heidnische Symbolik, die Muschel, das freimaurische Fruchtbarkeitssymbol, alles nur auf Dualität, blau, rot, schwarz, weiß und das Einauge, überall Transhuman Agenda, sie geben es offen zu, sie feiern hier gefallene Engel, die wahren Aliens, Legions of Demons, Legionen, ja, von Dämonen aus der Bibel, die Christus in die Schweineherde schickte. Wir sind im heidnischen Jahr des Schweins, ihre Göttin Inanna, die zu Ostern gefeiert wird. Nicht wahr? Wir haben das Hexagramm, das Firmament erneut bei den Werten, dem Blutmond. Ich träume schon von Blutmonden. Ja, und hier offen wieder mal die Hure Babylons, Ice White Shut Partys, Saturnkult, Hut. Sie haben sogar hier die Frau, man sieht es nicht so richtig, ja, unter Christoph Waltz mit dem Hut, ja, das dritte Auge, Einaugensymbolik. Liebe Leute, die 2000er Jahre, der Film spielt im Jahre 2500 so und so, Hunter Warrior, der Name von Christoph Waltz im Film, hier ist sie, dreifaltige Göttin, Saturn Kobus, wir dürfen den Heiligen Geist nicht lästern, die Hunde, Sirius-Hund, Einauge, ja, die Freimaurer haben alles im Griff, der Saturn-Kult-Hut, der Freimaurer-Hut, Illuminati, Gematria, Isis und Horus, liebe Leute, was ist da los, was passiert da? Wir haben die Gematria-Werte Djinn, Aladdin, ja, die Blauhäute, wie auch bei Captain Marvel, 2-2, Dualität, was ist da los? Cape Cod, C, der dritte Buchstabe im Alphabet, 33, ja, wieder der angeblich höchste Grad der Freimaurer, Blau-Rot, Blumen, liebe Leute, und dann das hier, das Schiff im Weltall neben dem Sirius Hund, die weiße Göttin, Cupid, Amor, das Herz, Blau-Rot, Kätzchenprogrammierung, das Weltall, liebe Freunde, was ist da los? Dalai Lama, natürlich die eine Weltreligion, nicht wahr? Volk der Bienenkönigin, Symbolik, Sonnensymbolik, liebe Leute, hier neue Werte, Donald Trump und auch hier Horusauge, wie bei Madonna innerhalb von einem Tag, und bei Annemarie Carpendale hatten wir diese sehr suspekten Werte, liebe Leute, nicht wahr? Seattle und so weiter, meidet große Plätze und Events, und hier ist Pink, sie ließ ihre kleine Tochter ein Pentagramm mit 666-Symbolik auf die Straße malen. Sie zeigte ihren Sohn komplett untenrum nackt. Die Leute fragen, muss das sein? Und das waren noch die Bösen. Sie nahm die Kommentare heraus, ja. Sie sagte, was für böse Menschen denn? Wenn man einen Ratschlag gibt, wenn man sich kümmert, ist man ja immer der Böse. Tu, was du willst, nicht wahr? Und hier Jessica Simpson, eine Sängerin, wurde dafür kritisiert, dass sie einem kleinen Kind die Haare färbte. Und was hat Pink zu tun? Sie kommt heraus und sagt, ich höre, dass Jessica Trump kritisiert wird, weil sie einer 7-Jährigen die Haare färbte. Also hier, ich zeige euch, was ich gestern tat, liebe Leute. Und dann hier, blaues Haar, wen kümmert's? Und es ist der Wahnsinn. Man kritisiert, ja, dass halbnackte Kinder bei ihr im Hintergrund sind, dass sie sich stets mit Alkohol, ja, fast jeden Tag auf Instagram mit Alkohol zeigt, während die Kinder in für viele fragwürdigen Personen im Hintergrund sind, halb nackt im Hintergrund sind. Ja, liebe Leute, sie zeigt da so Dinge wie, dass sie gegen Gottes und nackte Mondschein tanzen möchte. Das löschte sie später. Und dann, liebe Leute, ja, wenn man das kritisiert, ist man der Böse. Und was ist das Argument? Bekomme deine eigenen Kids, bekomme deine eigenen Kindern. Hier, die Elternpolizei besteht nur aus traurigen, einsamen Leuten. Wenn du sagst, Mensch, zieh deinem Kind doch bitte etwas an, sehe doch mal nach deinem Kind, ja, dann muss man sich darüber lustig machen, dann heißt es, du bist ein einsamer, trauriger Mann, liebe Leute, und das sind eure Vorbilder, wer die schlimmsten Phrasen zeigt, wer wie einprogrammiert die krassesten jesuitischen Hollywood
Sprüche zeigt, wer die krassesten jesuitischen Sprüche zeigt, wer Phrasen und Floskeln zeigt und am lautesten lacht, ist in diesen Zeiten am intelligentesten, nicht wahr? Die Bibel kündigte alles an, wir brauchen die Bibel hier. Ich färbe dir auch die Haare, Loser. Wenn du sagst, sieh doch deiner Tochter etwas an, sie weiß doch gar nicht, was das bedeutet. Wieso lässt du sie ein Pentagramm mit 666-Symbolik zeichnen? Lass deinen Sohn doch nicht untenrum komplett nackt in die Öffentlichkeit geraten. Muss das denn sein? Wenn man das fragt, dann heißt es hier, ich mach das auch mit dir, du Loser. Du bist doch nur ein einsamer, trauriger Mensch. Das ist die Moral der Zeit. So ist man ein guter Mensch, ja? Wenn man sagt, Mensch, zieh deinem Kind doch bitte etwas an, ich finde das nicht in Ordnung, dann muss hier Hohn und Spott kommen. Oh, seht an, keine Kommentare. Ist das eine Frau, die dringend ihre Kinder weggeben sollte? Liebe Leute, hier Propaganda, Göttin Athena und hier zweimal, es ist alles vorbei, and on and on and on, 3x666, liebe Leute, ist das hier, und auch das von Annemarie der Glitterbomb und and on and on and on, zweimal die Athena, die weiße Göttin, die Mondgöttin, es ist Neumond gewesen. Muss ich daran erinnern, als Britney Spears mit einem weißen Kleid zu Neumond und Vollmond poste. Ich fragte, was ist da los? Dann geschahen die Anschläge in Texas, in Las Vegas, in Los Angeles, in Virginia Beach. Liebe Leute, Power to Change. Was ist das überhaupt für ein Sonnensymbol da rechts an der Seite? Mauersymbolik, sehr interessant zu Zeiten von Trump. Blau und Gelb, die Farben der Rothschilds. Ich bin kein Rassist und Faschist. Ich frage, was ist da los? Wir haben doch die Geheimgesellschaften. Sie zeigen sich Symbole. Was soll das, liebe Leute? Ja, wir haben mal diese Sachen. Queen Esther, ja, so nannte sich einst Madonna. Ihre Tochter heißt Esther, nicht wahr? Was ist da los, meine lieben Freunde? Und dann hier, der in euch ist größer oder ist stärker als der in der Welt ist, aus der Bibel, bei Pink hier, ja, die Elternpolizei, Sodomie oder was, und dann hier ein gewöhnlicher Donnerstag, wir haben diese Werte, liebe Leute, ja, die Lady in Red, blau und rot wie im Himmel, so auf Erden, liebe Leute, was ist da los? Prophetin Marilyn Monroe, hier der Garten Eden, wie bei Frau Sonja Kraus, liebe Leute. Der Film Melita, dort gibt es eine Sportart, Motorball, wahrscheinlich purer Hohn. Wir haben hier die Rauchmelder in den Wohnungen, niemand interessiert es. Ja, Fußball-WM, das Okkulte, ja, der okkulte Rasen, Pharaon-Show, Numerologie des Adels und in der Zeit Bilderberger und mehr. Hier Motorball, Blessings, Segnungen, wieder Donald Trump, hier ein Spieler im Film heißt Juggernaut, Haus Davids, Mary DNA, fehlen alle Worte, ja, DNA via Gematria, Kabbala. Und das hatten wir schon hier, Maria, die Badewannensymbolik, die schwarze Sonne, der Hund oder ein Drachen mit schwarzer Sonne, jetzt zum Neumond bei MC, Mariah Carey, versteckter Alien, tja, hier JC, James Cameron, liebe Leute, Alita, das rote Auto oder was, und jetzt hier eine Wrestling-Liga in Israel, dies ist ein judäo-christlicher Kanal, ich sage nur, der Davidstern kommt nicht aus der Schrift, in der Serie Buffy im Bann der Dämonen, sehen wir ihn in einem Zauberladen. In der Serie Buffy im Bann der Dämonen gibt es ja diese nun verbotene Folge mit einer Schule, liebe Leute. Und dann kam letztlich zum ersten Mal das an einer Schule, was wir so oft in den Medien sahen. Maurerei, Einaugen, Captain Marvel hier, der Rockefeller-Feminismus gegen die natürlichen, gottgefälligen Familien oder nicht. Der Göttinnenkult, blau und rot, ja, rot wie der Mantel Christi, Superman, ja, heißt er mit seinem Aliennamen, starker Gott, und starker Gott wurde Christus genannt. Doch wir kennen Gottes Geheimnis, liebe Leute, wir haben einen einzigen Gott und Christus, wie Johannes es zeigt
Zeitreise ist hier der Wert und all das. Liebe Leute, Monroe, die weiße Göttin, Ice White Shut Parties oder was, Zeus, hier die Königin, so und so. Was ist da los, liebe Freunde? Hier und da dasselbe und hier ein Name aus Captain Marvel. Tu, was du willst, denn das ist ihr ganzes Gesetz, nicht wahr? Die Kraft der drei, meine lieben Freunde. Der Name Randy hier gesegnet. Aha, Four Horsemen, Scottish White, Freimaurer. Danke Bill für das schöne Foto, kommt von Heidi Klum. Dann das hier wieder, Garten Eden, nicht wahr? Blockbuster, Videothek, die Kette sieht man in Captain Marvel, das heißt hier legendär, das passt doch. Und hier nuklearer Krieg, liebe Leute, 11. September oder was, nuklear, sie fährt ein rotes Motorrad, das ist unfassbar. Minerva, die Göttin und ihre Eule, ja, der Eulenpokal der FIFA und so weiter, Bohemian Grove, Jesus hier und da, hier der Name Captain Marvel und Escape Room, ein unfassbarer Film. Sie sagen immer, hey, hey, der 8. Buchstabe im Alphabet, Sonne und Mond ziehen über die Erde in 8 Form, 8 auf Code für den Sirius-Stern, nicht wahr? Checkt den Kanal Finis Temporis. Wir sehen ein Schiff, das Schiff im Weltall neben dem Sirius-Stern. Viele Zahlenkombinationen, die 666 ergeben. Und da werden ein Haufen Fremder in irgendwelche Räume gesperrt und dort müssen sie irgendwie überleben. Ganz komischer Film. Ice White Shut Parties. In einem Raum ist ein riesiger Ofen, ja, der die Leute verbrennen soll. Und es erinnert natürlich an diesen Sommer. Was ist da los? Ankündigung, hab genug. Darauf folgt eine Szene im Schnee. Heißt das, dass wir einen besonders kalten Winter bekommen? Tja, Gott ist letztlich in Kontrolle, liebe Leute, und wir sehen es überall. Ja, spielt es auf die Geschichte an. Hier die Frau aus dem Film, die Hauptrolle, die Lady in Red. Sie sehen das Licht Jesu Christi nicht. Ein Auge, Sodomie oder was, weiße Göttin, die Blumen. Und ja, in dem Film sagen sie am Ende, dass diese seltsamen Überlebenskämpfe von Fremden in irgendwelchen Räumen für die Pyramidenspitze des Systems, für die Elite aufgezeichnet werden. Und das ist ja auch das, was der Wrestler Vampiro sagt. Ja? Er sagt ja, in seinem Hobby, Okkultismus, ja, fand er auch heraus über gewisse Kreise, dass der europäische Adel gerne gewisse Feierlichkeiten veranstaltet. Wir sehen Lady Gaga immer wieder in blutsensorische Deprivation, wie erwähnt Edward Heath, Epstein, Ted Gunderson, Marc Dutroux, Kompusch, Höllenleben, Hans Meiser, Bundestag und vieles mehr. Madonna, Katy Perry, Rihanna, sie küssten ja alle kleine Kinder in der Öffentlichkeit. Ich zeigte es immer wieder, weltweit exklusiv. Und ja, das ist Unterhaltung heutzutage, nicht wahr? Was ist da los? Wir haben hier das Schachbrett, Reiter der Apokalypse, freimaurerische Schweigegeste, hier die Lady in Red mit dem Allerwertesten, manche fragen typisch blonde MK-Ultra-Opfer, die Cousine von Madonna, Lady Gaga, via Gematria ihr Name MK-Ultra, badete mit Kindern im Blut, schwor auf Lucifer, liebe Leute, und sie gehört natürlich zum Stammbaum von Levine, Celine Dion, Hillary Clinton, Angelina Jolie, die zugab, eine Schlange geopfert zu haben, Ellen DeGeneres und so weiter, Skull and Bones, Bush und Carrie, nicht wahr? Ein Auge, es geht weiter. Die Lady in Red, die Hure Babylons, einmal mehr. Es ist alles absolut satanisch. Schachbrett, Beta-Kitten, Programming, Bilderberger, Lena, wie im Himmel so auf Erden. Bevor das in Berlin war, zeigte sie auf ihren bis dato inaktiven YouTube-Kanal plötzlich die Coca-Cola Weihnachtstrucks. Ich fragte, was ist da los? Dann passierte das in Berlin. Dreifaltige Göttin, nicht wahr? Tja, Escape Room, die Perversionen, Snuff-Partys, ja, darüber sprach ja auch der Mann aus der Band Scorpions, nicht wahr? Recherchiert, tja, und es ist seit vielen Jahren Realität. Man isst Frosch im Kochtopf, nicht wahr? Big Brother und so weiter. Liebe Leute, doch wenn ihr da oben sein wollt, müsst ihr die Freunde der Welt sein. Und Freunde der Welt sind Feinde Gottes, laut Bibel. Die Weisheit der Welt ist nichts vor Gott. Logen durchfluteter Bereich. Christus sprach nichts im Geheimen. Laut Bibel
geben sich nichtswürdige Menschen Symbole. Hier die heidnische Symbolik. Oh, Miriam Pilau starb, wir müssen für alle beten. Hexe Hanka aus der ersten Staffel heißt auch noch Fluch. Curse, hier hermetische Kabbala. Angelina Jolie, John de Mol, der Macher. Ja, hier wieder NASA hebräisch für Täuschung, liebe Leute und so weiter. Die Blumen und überall sieht man jetzt Probleme mit Flugzeugen, Hubschraubern und all das. Und wir sehen wieder die deutschen Rapper an Flughäfen, auf Gebäuden, 9/11 Twin Tower, One World Trade Building, die Werte via Gematria, wie es gestern bei Lena, die Ice White Chat Partys sind überall, die Verehrung von Satan, auch auf kleinsten Profilen wie im Himmel so auf Erden, Sonne, Schiff neben dem Sirius-Stern, Sodomie, ein Auge hier und da, Disney-Programming, Gelbvolk der Bienenkönigin, Symbolik, Saturnkultur, Sirius und überall der Eiffelturm, BMOS, Elefant aus der satanischen Bibel, weiße Göttin, ein Auge, rotes Auto, rote Schuhe, wie in Oz. Liebe Leute, was ist da los? Rotes Auto, Drogen, Pastoren, nicht christlich, Sirius Hund 666, die weiße Göttin, Christus Pose, die Energie, die eine Weltordnung, Karma, Universum, Energie, die gefallenen Engel, Ellie Rose, hier die Rolle von Christina Aguilera in Burlesque und sogar längst tote Menschen werden ausgenutzt für Teile und Herrsche oder nicht. Tja, hier ist Ronald Reagan. Lasst euch nicht von Teile und Herrsche fangen. Liebe Leute, vielen, vielen Dank für alles und ich bete für die Menschen in Jerusalem, für Frieden in Jerusalem, für die christlichen Gemeinden, für grundlegenden Schutz für dieses Werk und vor allem für alle Kinder. Liebe Leute, für die Menschen Armut in Krieg und Krankheit, für alle Menschen dort draußen, tot und lebendig, für die Vermissten, die Obdachlosen, mögen sie zum Herrn kommen und gesegnet sein, mögen sie zu Speisetrank zu einer Unterkunft kommen, für die Opfer der verführten Verführer, für die Opfer der verführten Verführer, ich vergebe allen, das darf ich, für meine Freunde, ehemaligen Freunde, für eine Familie, Halleluja, für grundlegenden Schutz, für meine Gemeinde, für meine Familie, mögen die Schafe einen Hirten finden, mögen wir geführt werden, ich bitte für Weisheit und Erkenntnis für mich, oh Halleluja, so klopfe ich an, so bitte ich und so bete ich im heiligen und unbesiegbaren Namen meines Herrn Jesus Christus. Was sage ich? C'est bon, thank you very much, Shalom, Shabbat, Shalom, oh Halleluja, vielen Dank für alles, Shalom.